John Maynard, Theodor von Terne John Maynard, wer ist John Maynard? John Maynard war unser Steuermann. Aushielt er, bis er das Ufer gewann. Er hat uns gerettet, er trägt die Kron, er starb für uns, unsere Liebe, sein Lohn. John Maynard Die Schwalbe fliegt über den Eri-See, geschammt um den Bug wie Flocken von Schnee. Von D-Troll bliegt sie nach Buffalo, die Herzen sind. Aber frei und froh und Passagiere mit Kindern und Frauen im Dämmerlicht schon das Ufer schauen und plaudernd an John Maynard heran tritt alles. Wie weit noch Steuermann? Der schaut nach vorn und schaut in die Runde. Noch 30 Minuten, halbe Stunde. Alle Herzen sind froh, alle Herzen sind frei. Da klingt's aus dem Schiffraum her wie Schrein. Feuer war es, was da klang. Ein Qualm aus Kajüt und Luke drang. Ein Qualm, dann Feuer, Flammen, Lichterloh. Und noch 20 Minuten bis Buffalo. Und die Passagiere, bunt gemengt, am Burgspring stehen sie zusammengedrängt. Am Burgspring ist noch Luft und Licht, am Steuer aber lagert sich dicht. Und ein Jammern wird laut, wo sind wir, wo? Und noch 15 Minuten bis Buffalo. Der Zugwind wächst, doch die Qualmwolke steht. Der Kapitän nach dem Steuerspät. Er sieht nicht mehr seinen Steuermann. Aber durch Brachohr fragt er an. Noch da, John Maynard? Ja, Herr, ich bin. Auf den Strand, in die Brandung. Ich halte drauf hin. Und das Schiffsvolk jubelt. Halt aus, hallo. Und noch 10 Minuten bis Buffalo. Noch da, John Maynard? Und Antwort schallt mit ersterbender Stimme. Ja, Herr, ich halte. Und in der Brandung, was Klippe, was Stein, jagt er die Schweibe mitten hinein. Soll Rettung kommen, so kommen sie nur so. Rettung, der Strand vom Buffalo. Das Schiff, geborstend, das Feuer verschwellt, Rettet alle, nur einer fällt. Alle Glocken gehen, ihre Töne schwellen, Himmeln aus Kirchen und Kapellen, Ein Klingen und Läuten, sonst schweigt die Stadt. Ein Dienst nur, den sie heute hat. 10.000 Folgen oder mehr Und kein Auge im Zuge, das Tränen leer. Sie lassen den Sarg im Blumen herab. Mit Blumen schließen sie das Graf. Mit goldener Schrift auf Marmorstein Schreibt die Stadt ihren Dankspruch ein. Hier ruht John Maynard. In Qualm und Brand hielt er das Steuer fest. Er hat uns gerettet. Er trägt die Kuhn. Er starb für uns, unsere Liebe, sein Lohn. John Maynard. John Maynard.